Ich habe viele Freunde. Der Baum hat viele Äste. Ich trage einen warmen Mantel. Ich genieße das schöne Wetter. Ich genieße das schöne Wetter. Die Zeitung liegt auf dem Tisch. Die Zeitung liegt auf dem Tisch. Ich sehe die Sterne am Himmel. Ich fahre mit dem Fahrrad. Ich fahre mit dem Fahrrad. Ich sitze auf dem Sofa. Ich kaufe Obst und Gemüse. Ich schreibe in mein Tagebuch. Ich schreibe in mein Tagebuch. Die Straße ist leer. Die Straße ist leer. Ich gehe ins Bett um 10 Uhr. Ich trinke ein Glas Orangensaft. Ich trinke ein Glas Orangensaft. Das Zimmer ist dunkel. Das Zimmer ist dunkel. Das Wetter ist heute gut. Das Brot ist frisch. Das Brot ist frisch. Die Stadt ist groß. Ich lese ein Buch im Bett. Ich lese ein Buch im Bett. Der Garten ist schön. Der Garten ist schön. Die Blume riecht gut. Die Blume riecht gut. Der Tisch ist rund. Die Katze spielt mit einem Ball. Die Katze spielt mit einem Ball. Das Wasser im Fluss ist sehr klar. Das Wasser im Fluss ist sehr klar. Ich esse jeden Morgen ein gesundes Frühstück. Ich gehe ins Bett, weil ich müde bin. Ich mache Sport, um fit zu bleiben. Der Schnee bedeckt die Dächer der Häuser. Der Schnee bedeckt die Dächer der Häuser. Die Blume in der Vase ist schön. Ich gehe gerne in den Wald spazieren. Ich gehe gerne in den Wald spazieren. Das Wasser im Schwimmbad ist warm. Das Wasser im Schwimmbad ist warm. Ich lese jeden Abend vor dem Schlafen gehen. Ich lese jeden Abend vor dem Schlafen gehen. Ich habe heute viel zu tun. Ich kaufe Gemüse auf dem Markt. Ich kaufe Gemüse auf dem Markt. Der Kuchen schmeckt sehr gut. Der Kuchen schmeckt sehr gut. Ich trinke Wasser, wenn ich durstig bin. Ich trinke Wasser, wenn ich durstig bin. Das Essen ist schon fertig. Das Essen ist schon fertig. Das Haus hat einen großen Garten. Das Haus hat einen großen Garten. Ich sitze auf dem Sofa. Ich fahre mit dem Zug. Ich fahre mit dem Zug. Ich kaufe Obst und Gemüse. Ich kaufe Obst und Gemüse. Ich fahre mit dem Fahrrad. Ich fahre mit dem Fahrrad. Ich lerne neue Wörter. Ich lerne neue Wörter. Ich lese die Nachrichten. Ich lese die Nachrichten. Die Uhr zeigt drei Uhr. Ich trinke ein Glas Orangensaft. Ich trinke ein Glas Orangensaft. Ich lese die Nachrichten. Ich soll verkaufen. Ich schenke ein Glas. Das Brot ist frisch. Die Stadt ist groß. Ich mache einen Spaziergang am Strand. Ich mache einen Spaziergang am Strand. Das Auto parkt vor dem Haus. Das Auto parkt vor dem Haus. Ich höre den Regen fallen. Ich höre den Regen fallen. Der Hund schläft auf dem Boden. Der Hund schläft auf dem Boden. Die Katze sitzt auf dem Stuhl. Der Zug kommt um 10 Uhr. Die Blumen sind bunt. Ich gehe ins Bett. Ich gehe ins Bett. Das ist mein Haus. Das ist mein Haus. Die Katze ist süß. Der Apfel ist grün. Der Apfel ist grün. Das Bett ist bequem. Das Bett ist bequem. Das Baby schläft. Das Baby schläft. Ich trinke Orangensaft. Ich trinke Orangensaft. Ich habe das Buch in zwei Tagen gelesen. Ich interessiere mich für deutsche Geschichte. Ich interessiere mich für deutsche Geschichte. Ich habe gerade eine Tasse Kaffee getrunken. Ich habe den ganzen Tag am Strand verbracht. Ich habe den ganzen Tag am Strand verbracht. Ich plane, bald einen neuen Job zu suchen. Ich plane, bald einen neuen Job zu suchen. Das Flugzeug ist pünktlich gelandet. Das Flugzeug ist pünktlich gelandet. Das Hotel war sehr komfortabel. Das Hotel war sehr komfortabel. Ich finde es schwer, früh aufzustehen. Ich finde es schwer, früh aufzustehen. Die Stadt ist viel größer, als ich dachte. Die Stadt ist viel größer, als ich dachte. Ich möchte gerne mehr Zeit für meine Hobbys haben. Ich möchte gerne mehr Zeit für meine Hobbys haben. Es regnet seit Stunden. Es regnet seit Stunden. Ich gehe ins Fitnessstudio, um zu trainieren. Ich gehe ins Fitnessstudio, um zu trainieren. Der Hund läuft schnell über das Feld. Das Kind malt ein Bild mit bunten Farben. Das Kind malt ein Bild mit bunten Farben. Der Bus ist voll mit Leuten. Die Blätter der Bäume fallen im Herbst. Die Blätter der Bäume fallen im Herbst. Ich schreibe eine Karte an meinen Freund. Ich schreibe eine Karte an meinen Freund. Das Wetter ist heute sehr schön. Ich gehe ins Bett, weil ich müde bin. Ich gehe ins Bett, weil ich müde bin. Der Schnee bedeckt die Dächer der Häuser. Der Schnee bedeckt die Dächer der Häuser. Das Wasser im Schwimmbad ist warm. Das Wasser im Schwimmbad ist warm. Ich gehe jeden Morgen joggen. Ich gehe jeden Morgen joggen. Die Straße ist heute sehr ruhig. Die Straße ist heute sehr ruhig. Ich schreibe jeden Tag einen kurzen Text auf Deutsch. Ich schreibe jeden Tag einen kurzen Text auf Deutsch. Die Sonne geht im Westen unter. Ich arbeite gern im Büro. Ich arbeite gern im Büro. Ich kaufe Obst und Gemüse. Ich kaufe Obst und Gemüse. Ich schreibe in mein Tagebuch. Ich schreibe in mein Tagebuch. Ich schreibe in mein Tagebuch. Das Auto ist schnell. Das Auto ist schnell. Das Auto parkt vor dem Haus. Das Auto parkt vor dem Haus. Ich höre den Regen fallen. Ich höre den Regen fallen. Der Hund schläft auf dem Boden. Der Hund schläft auf dem Boden. Die Katze schläft auf dem Teppich. Die Katze schläft auf dem Teppich. Ich packe meine Tasche. Ich packe meine Tasche. Ich trinke jeden Morgen Kaffee. Der Sommer ist meine Lieblingsjöriszeit. Der Sommer ist meine Lieblingsjöriszeit. Ich mag es, in der Natur zu wandern. Ich gehe gern ins Theater. Ich gehe gern ins Theater. Ich lerne die Farben auf Deutsch. Ich lerne die Farben auf Deutsch. Ich gehe in den Wald. Ich lese die Zeitung am Morgen. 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 Das Auto fährt schnell. Ich habe das Auto vor dem Haus geparkt. Ich habe das Auto vor dem Haus geparkt. Ich habe das Buch in zwei Tagen gelesen. Ich habe das Buch in zwei Tagen gelesen. Das Buch, das ich lese, ist sehr spannend. Ich interessiere mich für deutsche Geschichte. Ich interessiere mich für deutsche Geschichte. Die Stadt, in der ich lebe, ist sehr ruhig. Ich habe gerade eine Tasse Kaffee getrunken. Ich habe gerade eine Tasse Kaffee getrunken. Ich habe mir ein neues Fahrrad gekauft. Ich habe mir ein neues Fahrrad gekauft. Ich habe den ganzen Tag am Strand verbracht. Ich habe einen interessanten Artikel gelesen. Ich habe einen interessanten Artikel gelesen. Das Haus hat drei Etagen. Das Haus hat drei Etagen. Das Buch hat viele Seiten. Das Buch hat viele Seiten. Ich gehe in die Stadt. Ich gehe in die Stadt. und ich gehe in die Stadt. Die Straße ist breit. Die Straße ist breit. Die Straße ist breit. Ich schreibe in mein Tagebuch. Ich schreibe in mein Tagebuch. Ich koche gern italienisches Essen. Das ist mein Haus. Das Bett ist bequem. Das Baby schläft. Das Baby schläft. Ich habe das Buch in zwei Tagen gelesen. Ich gehe ins Bett. Ich gehe ins Bett. Die Katze ist süß. Der Baum steht im Garten. Ich spiele Klavier. Ich habe eine neue Uhr. Ich habe eine neue Uhr. Der See ist sehr tief. Der See ist sehr tief. Ich kaufe frisches Brot. Ich kaufe frisches Brot. Ich gehe jeden Tag spazieren. Ich gehe jeden Tag spazieren. Das Buch, das ich lese, ist sehr spannend. Das Buch, das ich lese, ist sehr spannend. Ich möchte im nächsten Jahr eine neue Sprache lernen. Ich möchte im nächsten Jahr eine neue Sprache lernen. Wir fahren im Sommer in den Urlaub. Wir fahren im Sommer in den Urlaub. Ich habe beschlossen, gesünder zu essen. Ich habe beschlossen, gesünder zu essen. Die Wohnung ist groß genug für uns alle. Die Wohnung ist groß genug für uns alle. Ich habe heute Morgen lange geschlafen. Ich habe heute Morgen lange geschlafen. Es ist wichtig, genug Wasser zu trinken. Es ist wichtig, genug Wasser zu trinken. Das Treffen wurde auf nächste Woche verschoben. Das Treffen wurde auf nächste Woche verschoben. Ich bin sehr stolz auf meine Arbeit. Ich bin sehr stolz auf meine Arbeit. Ich habe mein Passwort vergessen. Ich habe mein Passwort vergessen. Ich habe mein Passwort vergessen. Ich habe mein Passwort姿Readern. Ich fühle mich heute sehr müde. Ich fühle mich heute sehr müde. Ich fühle mich heute sehr müde. Das Wasser im Pool war eiskalt. Ich kaufe frisches Brot. Ich kaufe frisches Brot. Ich habe eine neue Uhr. Ich spiele Klavier. Ich gehe jeden Tag spazieren. Der See ist sehr tief. Ich sehe die Sterne am Himmel. Ich genieße das schöne Wetter. Ich habe viele Freunde. Der Baum hat viele Äste. Ich trage einen warmen Mantel. Ich trage einen warmen Mantel. Ich genieße das schöne Wetter. Ich genieße das schöne Wetter. Die Zeitung liegt auf dem Tisch. Die Zeitung liegt auf dem Tisch. Ich sehe die Sterne am Himmel. Ich sehe die Sterne am Himmel. Ich fahre mit dem Fahrrad. Ich fahre mit dem Fahrrad. Ich sitze auf dem Sofa. Ich kaufe Obst und Gemüse. Ich kaufe Obst und Gemüse. Ich schreibe in mein Tagebuch. Ich schreibe in mein Tagebuch. Ich schreibe in mein Tagebuch. Die Straße ist leer. Die Straße ist leer. Ich gehe ins Bett um 10 Uhr. Ich trinke ein Glas Orangensaft. Ich trinke ein Glas Orangensaft. Das Zimmer ist dunkel. Das Wetter ist heute gut. Das Wetter ist heute gut. Das Brot ist frisch. Das Brot ist frisch. Die Stadt ist groß. Ich lese ein Buch im Bett. Ich lese ein Buch im Bett. Der Garten ist schön. Der Garten ist schön. Die Blume riecht gut. Die Blume riecht gut. Der Tisch ist rund. Der Tisch ist rund. Die Katze spielt mit einem Ball. Die Katze spielt mit einem Ball. Das Wasser im Fluss ist sehr klar. Das Wasser im Fluss ist sehr klar. Ich esse jeden Morgen ein gesundes Frühstück. Ich gehe ins Bett, weil ich müde bin. Ich gehe ins Bett, weil ich müde bin. Ich mache Sport, um fit zu bleiben. Ich mache Sport, um fit zu bleiben. Der Schnee bedeckt die Dächer der Häuser. Der Schnee bedeckt die Dächer der Häuser. Die Blume in der Vase ist schön. Die Blume in der Vase ist schön. Ich gehe gerne in den Wald spazieren. Das Wasser im Schwimmbad ist warm. Das Wasser im Schwimmbad ist warm. Ich lese jeden Abend vor dem Schlafen gehen. Ich habe heute viel zu tun. Ich kaufe Gemüse auf dem Markt. Ich kaufe Gemüse auf dem Markt. Der Kuchen schmeckt sehr gut. Der Kuchen schmeckt sehr gut. Ich trinke Wasser, wenn ich durstig bin. Ich trinke Wasser, wenn ich durstig bin. Das Essen ist schon fertig. Das Essen ist schon fertig. Das Haus hat einen großen Garten. Das Haus hat einen großen Garten. Ich sitze auf dem Sofa. Ich sitze auf dem Sofa. Ich fahre mit dem Zug. Ich fahre mit dem Zug. Ich kaufe Obst und Gemüse. Ich fahre mit dem Fahrrad. Ich fahre mit dem Fahrrad. Ich lerne neue Wörter. Ich lerne neue Wörter. Ich lese die Nachrichten. Ich lese die Nachrichten. Die Uhr zeigt drei Uhr. Ich trinke ein Glas Orangensaft. Ich trinke ein Glas Orangensaft. Das Zimmer ist dunkel. Das Zimmer ist dunkel. Das Wetter ist heute gut. Das Brot ist frisch. Die Stadt ist groß. Die Stadt ist groß. Ich mache einen Spaziergang am Strand. Das Auto parkt vor dem Haus. Das Auto parkt vor dem Haus. Ich höre den Regen fallen. Ich höre den Regen fallen. Der Hund schläft auf dem Boden. Der Hund schläft auf dem Boden. Die Katze sitzt auf dem Stuhl. Der Zug kommt um zehn Uhr. Der Zug kommt um zehn Uhr. Die Blumen sind bunt. Die Blumen sind bunt. Ich gehe ins Bett. Ich gehe ins Bett. Das ist mein Haus. Das ist mein Haus. Die Katze ist süß. Die Katze ist süß. der Apfel ist grün. Der Apfel ist grün. Das Bett ist bequem. Das Bett ist bequem. Das Baby schläft. Ich trinke Orangensaft. Ich habe das Buch in zwei Tagen gelesen. Ich interessiere mich für deutsche Geschichte. Ich interessiere mich für deutsche Geschichte. Ich habe gerade eine Tasse Kaffee getrunken. Ich habe den ganzen Tag am Strand verbracht. Ich plane, bald einen neuen Job zu suchen. Das Flugzeug ist pünktlich gelandet. Das Hotel war sehr komfortabel. Ich finde es schwer, früh aufzustehen. Ich finde es schwer, früh aufzustehen. Die Stadt ist viel größer, als ich dachte. Ich möchte gerne mehr Zeit für meine Hobbys haben. Ich möchte gerne mehr Zeit für meine Hobbys haben. Es regnet seit Stunden. Ich gehe ins Fitnessstudio, um zu trainieren. Ich gehe ins Fitnessstudio, um zu trainieren. Der Hund läuft schnell über das Feld. Das Kind malt ein Bild mit bunten Farben. Das Kind malt ein Bild mit bunten Farben. Der Bus ist voll mit Leuten. Der Bus ist voll mit Leuten. Die Blätter der Bäume fallen im Herbst. Ich schreibe eine Karte an meinen Freund. Das Wetter ist heute sehr schön. Ich gehe ins Bett, weil ich müde bin. Ich gehe ins Bett, weil ich müde bin. Der Schnee bedeckt die Dächer der Häuser. Das Wasser im Schwimmbad ist warm. Das Wasser im Schwimmbad ist warm. Ich gehe jeden Morgen joggen. Ich gehe jeden Morgen joggen. Die Straße ist heute sehr ruhig. Ich schreibe jeden Tag einen kurzen Text auf Deutsch. Ich schreibe jeden Tag einen kurzen Text auf Deutsch. Die Sonne geht im Westen unter. Die Sonne geht im Westen unter. Ich arbeite gern im Büro. Ich arbeite gern im Büro. Ich kaufe Obst und Gemüse. Ich kaufe Obst und Gemüse. Ich schreibe in mein Tagebuch. Ich schreibe in mein Tagebuch. Die Straße ist leer. Die Straße ist leer. Die Blumen duften gut. Die Blumen duften gut. Das Auto ist schnell. Das Auto ist schnell. Das Auto parkt vor dem Haus. Das Auto parkt vor dem Haus. Ich höre den Regen fallen. Ich höre den Regen fallen. Der Hund schläft auf dem Boden. Der Hund schläft auf dem Boden. Die Katze schläft auf dem Teppich. Ich packe meine Tasche. Ich trinke jeden Morgen Kaffee. Ich trinke jeden Morgen Kaffee. Der Sommer ist meine Lieblingsjörreszeit. Der Sommer ist meine Lieblingsjörreszeit. Ich mag es, in der Natur zu wandern. Ich mag es, in der Natur zu wandern. Ich gehe gern ins Theater. Ich lerne die Farben auf Deutsch. Ich lerne die Farben auf Deutsch. Ich gehe in den Wald. Ich gehe in den Wald. Ich lese die Zeitung am Morgen. Ich lese die Zeitung am Morgen. Der Hund ist sehr freundlich. Der Hund ist sehr freundlich. Der Tisch ist gedeckt. Der Tisch ist gedeckt. Das Auto fährt schnell. Das Auto fährt schnell. Ich habe das Auto vor dem Haus geparkt. Ich habe das Auto vor dem Haus geparkt. Ich habe das Buch in zwei Tagen gelesen. Ich habe das Buch in zwei Tagen gelesen. Das Buch, das ich lese, ist sehr spannend. Das Buch, das ich lese, ist sehr spannend. Ich interessiere mich für deutsche Geschichte. Ich interessiere mich für deutsche Geschichte. Die Stadt, in der ich lebe, ist sehr ruhig. Die Stadt, in der ich lebe, ist sehr ruhig. Ich habe gerade eine Tasse Kaffee getrunken. Ich habe gerade eine Tasse Kaffee getrunken. Ich habe mir ein neues Fahrrad gekauft. Ich habe den ganzen Tag am Strand verbracht. Ich habe einen interessanten Artikel gelesen. Ich habe einen interessanten Artikel gelesen. Das Haus hat drei Etagen. Das Haus hat drei Etagen. Das Buch hat viele Seiten. Das Buch hat viele Seiten. מו- Ma już wesenpremi. Das Buch hat viele Seiten. Ich geh in SANJ. Ich gehe in die Stadt. Ich gehe in die Stadt. Die Straße ist breit. Die Straße ist breit. Ich schreibe in mein Tagebuch. Ich koche gern italienisches Essen. Das ist mein Haus. Das Bett ist bequem. Das Baby schläft. Ich habe das Buch in zwei Tagen gelesen. Ich gehe ins Bett. Ich gehe ins Bett. Die Katze ist süß. Die Katze ist süß. Der Baum steht im Garten. Der Baum steht im Garten. Ich spiele Klavier. Ich spiele Klavier. Ich habe eine neue Uhr. Ich habe eine neue Uhr. Der See ist sehr tief. Der See ist sehr tief. Ich kaufe frisches Brot. Ich kaufe frisches Brot. Ich gehe jeden Tag spazieren. Ich gehe jeden Tag spazieren. Das Buch, das ich lese, ist sehr spannend. Das Buch, das ich lese, ist sehr spannend. Ich möchte im nächsten Jahr eine neue Sprache lernen. Ich möchte im nächsten Jahr eine neue Sprache lernen. Wir fahren im Sommer in den Urlaub. Wir fahren im Sommer in den Urlaub. Ich habe beschlossen, gesünder zu essen. Ich habe beschlossen, gesünder zu essen. Die Wohnung ist groß genug für uns alle. Ich habe heute Morgen lange geschlafen. Ich habe heute Morgen lange geschlafen. Es ist wichtig, genug Wasser zu trinken. Es ist wichtig, genug Wasser zu trinken. Das Treffen wurde auf nächste Woche verschoben. Ich bin sehr stolz auf meine Arbeit. Ich bin sehr stolz auf meine Arbeit. Ich habe mein Passwort vergessen. Ich habe mein Passwort vergessen. Ich habe das Gefühl, dass etwas nicht stimmt. Ich habe das Gefühl, dass etwas nicht stimmt. Ich fühle mich heute sehr müde. Ich fühle mich heute sehr müde. Der Zug hat Verspätung. Der Zug hat Verspätung. Das Wasser im Pool war eiskalt. Ich kaufe frisches Brot. Ich kaufe frisches Brot. Ich habe eine neue Uhr. Ich habe eine neue Uhr. Ich spiele Klavier. Ich spiele Klavier. Ich gehe jeden Tag spazieren. Ich gehe jeden Tag spazieren. Der See ist sehr tief. Der See ist sehr tief. Ich sehe die Sterne am Himmel. Ich sehe die Sterne am Himmel. Ich genieße das schöne Wetter. Ich genieße das schöne Wetter. Ich gehe jeden Tag spazieren. Vielen Dank.